Wer wohnt in der Ananas ganz tief im Meer? SpongeBob Schwammkopf! Saugstach und gelb und porös und zwar sehr. SpongeBob Schwammkopf! Wenn der Sinn nach Pazifik im Blödsinn euch steht, SpongeBob Schwammkopf! dann schwingt euch an Deck und kommt ja nicht zu spät. SpongeBob Und alle! SpongeBob Schwammkopf, SpongeBob Schwammkopf, SpongeBob Schwammkopf, SpongeBob Schwammkopf.